Hallo, die Waldstudios Oberjunne sind natürlich nur ein kleiner Hobbylaun, aber nicht erst Erteilt schon vor 20 Jahren hatte ich persönlich eine kleine Macke und da schauen wir jetzt mal rein. Bekloppte Werbung. Das war eine Nacht gewesen, hätte ich sagen. Und jetzt aufstehen wir von früheren Maulen, aber ich habe noch was hier, ein Glück. Ein Glück, ein Glück, ich kann nur sagen, ein Glück, ein Glück, ein Glück, ein Glück war Becks. Hedrick, eins der feinsten Rasierwasser dieser Welt. Sonne, Strahlen, Blöden und Brand, ganz schön. Eiskalt, muss es jetzt. Und dann, wer ist es? Berlin. Berliner Weise, vom Feinsten. Es gibt kaum was Schönes auf dieser Welt. Berliner Weise. Berliner Weise. Berliner Weise Hey, hier ist er, die aller, aller, allerneueste vom Queen's Clearwater Revival, in allen Schallplatten lehnen, in allen CD lehnen, in allen Kassetten lehnen, erhältlich, die allerneueste, mit Titeln wie Bad Moon Rising, Molina, was war gerade hören, H&M Hyatt und jetzt hören wir uns noch an, ganz kurz, die aller, allerneueste vom Queen's Clearwater Revival, mit Titeln wie Bad Moon Rising, nichts kann schöner sein, Cream's Clearwater Revival, aber wir sind hier ein bisschen falsch, Aua, nicht desto trotz, auch Bad Moon Rising finden wir hier, garantiert. I see Bad Moon Rising I see trouble on the way I see there's a place of lightning I see bad times every day Don't pour it all tonight But it's time to take your day Bad Moon Rising Ich hoffe, man fassert es mir Vielen Dank